Okay, Mann. Weiter geht's mit Frankie, dem irischen Bayern. Und Far Cry 2 Redux. Ja, pass auf. In der letzten Aufnahme hab ich mich gefragt, wie ich heiß, gell? Dabei heiß ich doch Frankie. So, wie schaut's mit der Mission aus? Wir müssen das Ziel auf der Karte ausschalten. Und die befindet sich da drüben beim Fischerdorf. Scheiße. Da war ich schon mal. Und das heißt, da darf ich nochmal rauf. Wer bläht denn da? Ja, Mann, wie schaut's denn aus? Dann tschüss. Also meine Kugeln sind ein bissel gar knapp bemessen, ha? Eine Patrone. Jo. Guck dir den an. Noch so ein Wichser, der gern ein Held wär. Wer schimpft da? Komm, wie schaut's denn aus? Habt ihr Kugeln? Schon, gell? Krieg ich e Packung? Schon, oder? Geht schon mal. Dann schaut die ganze Sache gleich besser aus. Pass auf, wollen wir durchlohnen? Und dann können wir uns ins Gefecht stürzen. So, wie schaut's denn aus? Ob das ein Boot oder wie? Dann fahren wir mit dem Boot rauf. Mal ein bissel sicherer als mit dem Polo. Das ist mit dem blauen Boot. Freunde, wir tuckern. Und wir tuckern. Aber rechts rum. Damit wir raufkommen. Ich vermute mal, zwischendurch wird wieder blinken, oder? Richtig Stundel. Wer haust du? Also, gehört uns zu Pala. Mit Vollgas durch Afrika. Geht schon mal. Am Schluss kommt's zumindest vorwärts. Oh, was haben wir noch? Oh, Scheiße. Da hagelt's. So, Grundgütiger. Speicher mal. Da jemand schießwütig? Da sind sie! Bleib hier, wir sichern die Flanke. Da sind sie. Wer? Bin ein Lotto-Depp. Freund der Nacht. Der ist hier. Ja, der Depp liegt da. Freunde, antreten. Ich schieße schon, aber. Hallihallo. Ein Profi, schön. Ein Profi, der, oder? Das ist Säcke. Die schießen auf unschuldige Bootsfahrer. Pass auf, ein Schluck aus der Pulle. Ist ein Außenposten, oder wie? Der nächste Schluck. Bissel Heilung. Der da links, die Deppen. Kugeln? Keine. Komm, zurück im Boot. Ja, pass auf, do vorn ums Eck. Hey, du, wart emal. Do blinkt was. Und der blinkt do drüben. Scheiße, do drüben oder wie? Kummt do uff? Über die Felswand? Mag ich fast bezweifeln. Ja gut, der Cliffhanger bin ich net. Wie soll ich do uffkommen? Von der annern Seit oder wie? Wo springt der do vorn? Do bist du. Pass auf, mein Safehouse. Oh, do drum. Wie soll ich do umkommen? Pass auf, kummt ma do uff? Mit Müh und Not. Net, gell? Scheiße, do kumm ich net uff. Draufgeschissen. Meine ganzen Steine such ich eh net. Sin über 200 Stück. Pass auf, wir fahren jetzt mit dem roten Boot. Zur Abwechslung. Mit dem roten Boot ins Fischerdorf. Denn die bringen tot. Pass auf. So weit waren wir schon mal. Kommando Tiger Shark, Part 2. Ladies, festhalten. Der Frankie is zurück. Der is aa wieder do. Das letzte Mal waren wir bei Nacht und Nebel unterwegs. Aha. Probleme? Komm, das willst du doch gar nicht. Komm. Maul halten. Depp. Ja, schön. Rambo. Und so weiter. Ich brauch zwei Kugeln. Und da drüben war doch auch einer, oder? Wo? Ja, ganz gut. Hier haben wir Kugeln. Pass auf, wer drum da? So, mein Ausschlag. Der is besser geworden. Noch net besser, gell? Also im Grunde muss ich grad eine Person ausluschen. Aber wahrscheinlich scheißt das ganze Dorf auf. Das heißt, es wird bleihaltig da vorne. Ja, pass auf, das letzte Mal bin ich rechts herumgeschlichen. Allerdings hab ich da keine Sniper gehabt. Pass auf, die Sniper, die wickert. Alles, was ich da erwisch, wo ich geholt. Ist doch gut. Was sagst denn? Freie Schussbahn. Und weg damit. Am rechten Ohr vorbei. Der wollt ein bissel Blut spenden. Mann, wie schaut denn aus? Mag keiner. Hey, die Entfernung. Eiskalt erwischt. So, sonst noch wer? Keine Panik. Sonst flippen se alle aus. Hey, er rennt schon. Wollt der flüchten? Das is ihm vergangen. Aber da kann theoretisch der geben, oder? Von vorn. Gibt der Muni? Bei der Zielperson. Da vorne irgendwo. Neben dem Hauptgebäude. Festhalten, der Tiger kommt. Scheiße. Jetzt blöd, dass er kommt. Ein toller Tiger. Komm, mein Kumpel. Schleichst du da rum, oder wie? Pass auf, der große Rattermann. Ich hab dich gesehen, oder wie? Stell dich! Gut, ich hab deine Nummer. Ich beobachte dich. Ich kenn deine Schwäche. Deine Zeit ist um. Game over. Ich glaub, der will mich abknallen. Ich grad nicht dazu gekommen. Sind wir tot? Schon, oder? So wie der rumliegt, muss er tot sein. Aber hallo. Zefix. Gehn mer, Alter. Schluss damit. Was sagt dann? Wer speibt denn? Zefix. Immer im schlechtesten Zeitpunkt. Hab ich den getroffen? Nee, oder? Vorbei. Das war er. Wer plärrt da? Gibt's einen Grund zum Plärren, oder wie? Den gibt's erst, wenn ich ihn triff. Bei der Muni. Und wo ist mein Ziel? Das meint sie nicht, gell? Springt mir aber nicht entgegen. Aber das war er. Der Typ mit der Uzi 9 Millimeter. Wie der Arnie sagen dät. Aha, weg das. Der Geschäftsmann. Der hat sein letztes Geschäft gemacht. Und was müssen die? Im Grunde wieder zurück nach Pala, gell? Warte mal. Ich sag wieder da hinten aus. Der wird der bessere Weg. Außer, es nimmt mich um. Einer ist noch ein bissel schisswütig. Sag mal, Kumpel, werden wir wie Freund? Ja doch. Sag mal, Karl-Heinz, wie schaut's denn aus? Wollen wir keine Freund werden? Bei der Friedensangebot. Ja und? Brennt das? Brennt schon mal nicht. Doch, brennt schon. Es brennt wie Zunder. Und der Karl-Heinz mit. Warte, wie schaut's denn aus da drin? Brennst du? Also, du Penner. Eingeschlafen. Ja gut. Lass ihn brennen, den Deppen. Den brennen tut er gut. Aber so wie der trommelt, ist noch einer da. Pass auf, Sprengstoff, brauch ich keinen. Aber ein Boot brauch ich. Mein Fluchtboot. War da nicht einer drum? Sag ich doch. Und Vollgas. So, wir bredeln zurück nach Pala. Sind die wieder da oder kann ich durchfahren? Im Normalfall sin se noch nit do. Pass uff, Safe House. Do vorne bei de Bruck. Sin die widder do? Normalerweis nit. Laut Mod dauert des e halbe Stund. Oh, Scheiße. Dann doch zurück. Oh, Krücke, Digga. Hey, ich mein, die ware noch nit do. Die waren von der schnellen Truppe. Alter, ich komm jetzt. Mit Vollgas spring ich um mich. Jawohl. Das ist perfekt eingepackt. Wie wir es gelernt haben. Do sin meine Diamanten. Hab ich die gekriegt? Oder muss ich die abholen? Bumm, bin zurück. Muss ich dir die Regeln erklären? Regeln kenn ich schon. Ich hoffe, du weißt, was du tust. Nein, Mann. So, wir tigern jetzt. Was willst du? Wir haben eine Mission. Da drin. Wie schaut's aus? Der lässt mich nit eine. Ja, der Depp. Dem muss ich mir erst die Brenn von der Nase hauen. Hey, meine Frau hat mir Bilder geschickt. Willst du sie sehen? Kein Blöder. Zeig mir bloß kein Katzenbild mehr. Fledermauskostüm. Echt? Mann, du musst nach Hause. Aber wie schaut da drüben aus? In der Nachbarschaft. Der Alte, der seinen Fuß durch die Mine